heute aus Gleis 6. Dieser Zug verkehrt heute außerplanmäßig nur mit einer Zugeinheit. Reisende ohne Reservierung werden gebeten, auf Alternativen umzusteigen. Von Gleis 2a besteht dann die S-Bahn aus Gleis 10 nach Köln-Messe-Deutz. Dort fährt ab 9:17 Uhr aus Gleis 11 der IC 915 nach Mannheim. Dort erhalten Sie Anschluss nach Basel. Ich wiederhole nochmals die Information von unseren Reisenden zum IC 103 zur Fahrt nach Basel. 54. Dieser Zug verkehrt heute außerplanmäßig mit einer Zugeinheit Übersetzung. Reisende ohne Reservierung werden gebeten, Alternativen zu nutzen. Information zu RB 97 nach Koblenz Hauptbahnhof über Köln-Bonn Flughafen. Abfahrt 8 Uhr. Stellt heute auf. Wir informieren Sie über Alternativen. Ihre nächste Abfahrt 8 Uhr 41 von Gleis 10 und RB ab nach Koblenz Hauptbahnhof über Troisdorf. Abfahrt 9:03 Uhr von Gleis 3D bis G. Gleis 4, Einfahrt RE1 nach Hauptbahnhof über Düsseldorf Hauptbahnhof.
1. Ihre nächsten Anschlüsse RB 48 nach Wuppertal-Oberbayern über Wuppertal-Hauptbahnhof. Abfahrt 18:54. ICE 100 nach Basel-NBE über Mannheim Hauptbahnhof. Abfahrt 18:54. Von Gleis 6 RB 26 nach Mannheim Hauptbahnhof über Bonn. Abfahrt 18:54.
train is arriving. Über Düsseldorf Hauptbahnhof, Abfahrt 8:31 Uhr. Heute circa 30 Minuten später von Gleis 1a bis D, EC 7 nach Interlaken Ost über Mainz Hauptbahnhof, Abfahrt 8:53 Uhr. Heute circa 10 Minuten später von Gleis 7, RE 8 nach Koblenz Hauptbahnhof über Troisdorf. Abfahrt 9:03 Uhr. Heute circa 5 Minuten später von Gleis 3D bis G, IC 23, 10 nach Westerland über Düsseldorf Hauptbahnhof. Abfahrt 9:09 Uhr. Heute circa 5 Minuten später von Gleis 4 direkt gegenüber und RE 9 nach Siegen über Troisdorf. Abfahrt 9:21 Uhr von Gleis 3. Your next connection, RE5 to Wiesen via Düsseldorf Main Station. Departure 8:31. Delayed today by about 30 minutes. From platform 1A to C. EC 7 to Interlaken Ost via Mainz Hauptbahnhof. Departure 8:53. Delayed today by about 10 minutes. From platform 7 RE8 to Koblenz Hauptbahnhof via Troisdorf. Departure 9:03. Delayed today by about 5 minutes. From platform 3D to G IC 23 10 to West. Heute circa 15 Minuten später, heute erste Klasse in Abschnitt D und E. Information on IC23 to Main Station. Departure 9:01. Delayed today by about 50 minutes. First class passengers to join the section D and E.
Information on IC23 10 to Westerland via Düsseldorf Main Station. Departure 9:09. Delayed today by about 15 minutes. First class coaches today in platform section D and E. Gleis 3D bis I. Einfach RE8 nach Koblenz Hauptbahnhof über Düsseldorf. Abfahrt für Stelle 9:03. Vorsicht bei der Einfahrt. Information zu ICE 206 von Basel SBB. Ankunft 9:04 Uhr. Heute circa 5 Minuten später. Information on ICE 200 from Basel SBB. Delayed today by about 5 minutes. über Euskirchen, Abfahrt 9:21 Uhr von Gleis 5D bis G, RE1 nach Aachen, Hauptbahnhof über Düren, Abfahrt 9:15 Uhr. Heute circa 5 Minuten später von Gleis 9D bis G, RE7 nach Aachen. Von Gleis 4a
West Köln-Süd, Abfahrtzeit 9:21 Uhr, heute abweichend Gleis 4. Wiederhole Gleiswechsel RE22 zur Fahrt nach Kahl, Abfahrtzeit 9:21 Uhr, heute abweichend Gleis 4, Abschnitte Nebelsieg am selben Bahnsteig direkt gegenüber, Vorsicht bei der Einfahrt. Euskirchen, Abfahrt 9:21 Uhr, Vorsicht bei der Einfahrt. RE22 nach Kahl über Euskirchen, fährt auf Gleis 4, Gleisabschnitte D und E. Ich wiederhole, RE22 nach Kahl, fährt auf Gleis 4, Gleisabschnitte D und E. Information zum ICE 847 nach Berlin Hauptbahnhof, Abfahrt 9:47 Berlin Ostbahnhof via Düsseldorf Main Station. Departure 9:24. Delayed today by about 20 minutes. This is due to staff arriving late from an earlier journey. Ihre nächsten Anschlüsse RB27 nach Mönchengladbach Hauptbahnhof über Omberskirchen, Abfahrt 9:25 von Gleis 9, RB38 nach Edburg-Erft über Horn, Abfahrt 9:29 von Gleis 8, RE5 nach Koblenz Hauptbahnhof über Bonn, Abfahrt 9:32 von Gleis 9D bis I, RE5 nach Wesel über Düsseldorf Hauptbahnhof, Abfahrt 9:31. Heute circa 5 Minuten später von Gleis 1A. Meine Damen und Herren am Gleis 3, bitte steigen Sie ein. Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrt des Zuges. Ihre nächsten Anschlüsse IC 23 10 nach Meine Damen und Herren am Gleis 2, bitte steigen Sie ein. Vorsicht an den Türen und bei der Abfahrt des Zuges. von Gleis 4 RB 27 nach Mönchengladbach Hauptbahnhof über Omberskirchen, Abfahrt 9:25 von Gleis 9 RB 38 nach Edburg-Erft über Horn, Abfahrt 9:29 von Gleis 8 RB 5 nach Koblenz Hauptbahnhof über Bonn, Abfahrt 9:32 von Gleis 9.
E60 nach Stuttgart zu Tschüsselin über Aachen. Abfahrt 9:42 fällt heute aus. Wir informieren Sie über Alternativen. Ihre nächsten Reisemöglichkeiten RE 9 nach Aachen Hauptbahnhof über Düren. Abfahrt 9:47 von Gleis 8. Information on ICE 300. 16 to Brüssel zu Brüssel via Aachen. Departure 9:42 has been cancelled today. Information follows regarding alternative transport. Your next connection RE 9 to Aachen Hauptbahnhof via Düren. Departure 9:47 from platform 8. Ihre nächste Reisemöglichkeit in Richtung Düsseldorf und Duisburg besteht. Informationen durch ICE 847 nach Berlin Hauptbahnhof über Düsseldorf Hauptbahnhof. Abfahrt 9:24. Heute ca. 20 Minuten später und erfüllt Platform 4, now arriving IC. Information zu IC 23, 10 nach Westerland über Düsseldorf Hauptbahnhof. Abfahrt 9:09. Heute ca. 20 Minuten später, heute erste Klasse in Abschnitt C und E. Information on IC 23, 10 to Westerland via Düsseldorf Main Station. Departure 9:09. Delayed today by about 20 minutes. First class coaches today in platform section B and E. Ihre nächsten Anschlüsse IC 22 Rückkehr nach Emden Hauptbahnhof über Düsseldorf Hauptbahnhof. Abfahrt 9:38 von Gleis Hauptbahnhof über Düsseldorf Hauptbahnhof. Abfahrt 9:24. Heute ca. 20 Minuten später von Gleis 4a bis C und RB 24 nach Karl über Euskirchen. Abfahrt 9:36 von Gleis 7. Über Alternativen. Ihre nächsten Reisemöglichkeiten RB 9 nach Aachen Hauptbahnhof über Düren. Abfahrt 9:67 von Gleis 8.
Bitte steigen Sie ein. Vorsicht an den Türen und